Willst du ein Matchmaking-Spiel? Komm und spiel mit mir! Ich kann mit was anderes an dir spielen. Äh, nein, nein, ich glaube nicht. War das zu schwul? Nein. Ja. Ich kann nicht dafür, dass ich so scheiße bin. Es klingt auch gut. Ist das so? Ey, ich hab fast einen Apes-Gester mit der USPS gemacht. Ich kann was. Einen hab ich gekriegt. Ich bin stolz. Hab ich nicht geschafft. Kriegst du einen Keks dafür. Yay. Gary, hör auf. Ich hör das Spiel nicht. Don't push, don't push. Der eine ist aus dem Asiaten. Man hört das. Niiice, ich bin fröhlich! Juhu! Ich geh schon mal mit dem Mikro weg. Ich hab eine Ape gefunden. Bin gespannt, ob er seinen Ace hinkriegt. Das ist es. Geht unter dir. Gut. Geht in die window. Nehmt den M4. Blaue Bursch. Kannst du den, bitte? Das ist nicht meine Schuld! Disgusting. Simpli, disgusting. Wow, das ist so traurig Alter, ich bin die auf 20 AP? Was machen die? Meine OP Ja klar, der hat Hex Deine Mutter ist jetzt gefickt Und ähm, Purple ist auf K Was brauchst du? Irgendwas? Ich geb dir mal Mensch, wie du mich kennst Da kann ich auch, äh, warte, so hier zahlen Ich, gleich sehr kurz, kann ich auch so hier zahlen Oh ja, also Shot ist nichts Shot Shot ist nichts Geh mal ganz kurz auf WhatsApp WhatsApp, ähm Das steht vor meiner Abfassung Das ist so fucking rauchig So, es waren drei Wow Wow Sorry Kannst du jetzt einen Moment, wenn der Mate dir ins Ohr schreibst und denkst, halt deine Schnauze Ja, ähm, ganz, ganz besonders von dir, Daniel Okay Daniel, was hat er jetzt gesagt? Ich glaub, wir sollten einfach nicht da gehen, aber Äh, ich mach einfach mal, was ich immer mache Attenzat auf mich selber Angewohnheit Ja, ich Shut the fuck up You're a fucking cunt Hey, kriegen wir schon wieder einen Unentschieden oder was? Ich würde sogar lieber verlieren mit der Setze Ich muss ja nur einen Kill machen Egal, was ich mache, ich kriege eh auch einen Downrank Oh mein Gott Jemand wollte mit uns spielen Äh, jetzt wo wir können Antwortet ihr auf einmal nicht mehr Und sie hätten nur fünf Minuten warten müssen Ich hab, ich hab gar nichts Ich seh, ich seh nur, ähm, nur wie ich mein Laufen halte und rumlaufe Ich seh, ich hab kein Ziel kurz oder so Daniel, ähm, wenn ich dich kille Gib mir ein Eis oder so Schlampe, ähm Ihhh Oh, dead boy Memes Nein Memes Du bist in der Mitte, was machst du mit Zaubern Verkurz Boi Ich glaube, du weißt mittlerweile, wo ich bin Ja, ich bin nicht hinter dir Ja, ich bin nicht auch nur Manuel Neuer Der Meme ist tot, Daniel Der Meme ist tot Für mich nicht Er wird immer in meinem Herz leben Bye Boi, willst du wissen, wo ich bin, mate? Ich hab dich gesehen Angesculpt, geschossen Where the fuck are you? Where the fuck I am Wo bist du, in etwa? Bei A Okay, immer A Wenn du mich suchst, ich bin bei A Aber besser als in A Ja, ja Hast du den Joke verstanden? Ja Weil sie heißt ja A Ich hab gehört, es gibt H-Handschwurst-Gibbs Hast du das nicht sogar auf der Hofpause gesagt? Habe ich nicht wirklich zugehört, vielleicht hast du das Also ich weiß nur, dass ich mir gerade zweimal Kochsalz gespritzt habe Damit ich das halbwegs überstehe Mach du mal ne Lobby, ich kann irgendwie keine Lobby starten Ja, geht nicht Ja, geht nicht Oh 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 Einige, so Umfragen, was bist du? Mann, Frau oder ähnliches Boi Hahaha Ich bin ein Deutsch-Meme So schön von 2013, weißt du? Ist er auch so wie eine Gesichtsgrätsche? Äh, sagen wir mal, ich seh aus wie Deadpool ohne Marke Hahaha Wow Wenn du mal A-C-S-Go-Sayara spielen, dann let's go, Superstar Hahaha Ein gegnerischer Spieler wurde für Freitag von Pyro Master entschieden Was für Was für Wir haben schlechte Russen, er zieht nach links, wenn der Gegner recht steht Ähm, ich geh mal nicht den Tunnel lang, ja? Marke Was? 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 Wirklich? Hahaha Hahaha Ja Scheiße, ich brauche einen Lapp, ich hab auf mein Bildschirm gesprungen Hahaha Leute, wir machen die Putin-Taktik, also, wir kaufen uns alle ne Decoy, ne? Mh Entkaufen wir uns ne P90 Mh Weißen die Decoys auf B Und run in den A Scheiße, okay, wir weit So, in den Decoy Smoke Na so, was Achtung, ein Mit, Leute, mit, Leute Mit, Leute Gelb Oh mein Gott Ja Nice Nice Fuck Das ist unser erster Sieg bis jetzt Wow Das Ist Ich bin traurig, ich weiß Ich will keinen Druck machen, aber wenn du das verlierst, dann verlieren wir Ich wünsch mir bestere Russen Ich, ich, ich weiß lieber Weihnachtsmann, das ist ein extrem großer Wunsch, aber Bitte Ich, ich, ich brauche meine Silber 5 Okay Mhm Kannst bitte aufhören in ne, ähm, Schüssel zu kacken? Ich Ich pußte in ner Flasche, ich Reise Das sch��st wie Carp Man, der in die Schüssel kijkt Hahaha Geh auf B B Ich bin so stolz auf dich, Jul Geil geil, danke Boah, wirklich? Rechts! Links! Wenn ich das... Alle Leute! Bitte in die Mitte! Haltet euch die Ohren! Scheiße! Ich sterbe! Das wird alle Slugshots! Ich weiß! We are number one! Hey! Oh, Tod! Ich hab... Habe ich grade gedeppt? Im Tod? Wenn ja, bringt dich um! Nochmal! Hä? Wo? Auf der Leiter! Neben der Leiter eigentlich sogar! Nausguck! Ich hab dich getroffen! Was? Das sieht geil aus! Oh, hell no! Auf die Wand noch! Geil! Fuck off! Was? Okay, hi! Oh, yeah! Hey, guys! Fuck off! Martin, hast du Dani eingeladen? Ja! And he looks at me! And I look at him! And he looks to me! Hehehe! Ich bin mal kurz auf der Leiter! Ich auch! Der Schnapp des Tages! Billiger als jeder Vergleich! Der Kaffeeautomat von Saeco! Für elf verschiedene Kaffeespezialitäten! Für nur vier... Oh, ja! Wow! Da wo der Tonne ist! Das ist doch gut! Du musst dich eigentlich so mit so... Mit so einem Stock streicheln! Damn! She farted on my dick! Das war die Pokémon-Dom-Kaffeeer! Das sah so traurig aus! Ich esse gleich mein Mikrofon! Das fand ich angenehm klingen! Das war die Kaffeein! Das war die Kaffeein! Das war die Kaffeein! Hier eine Kaffeein! Übrigens! Das ist gar keine Coca-Cola! Das ist Coke Zero! Echter Geschmack! Null Zucker! Und siehst du? Wenn du willst, kannst du alles haben! Wenn du willst, bin ich gar nicht deine Freundin! Sondern... Und wir sind gar nicht im Wohnzimmer! Sondern im Stadion! Und wir feiern den Sieg! Aber nicht hier! Sondern hier! Und wenn du nach Hause kommst... Bin ich nicht... Manuel Neuer! Du kannst alles haben! Mit Coke Zero! Echter Geschmack! Null Zucker! I'm driving! Shotgun! Oh, but you had it on the way here! Woah, woah! No, I found a Shotgun! And I want the front seat!